Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, die Vorstellung von Min-Jae Kim ist da und da gehen wir rein. Ne? Da gehen wir rein. Auf geht's. Okay, das sieht ja schon mal von dem Mikrofon schon mal ein bisschen besser aus wie letztes Mal. Bin mal gespannt. Ja, herzlich willkommen. Der FC Bayern ist nach einem intensiven Trainingslager zurück an der Säbener Straße und freut sich jetzt, Min-Jae Kim als neuen Spieler hier vorstellen zu dürfen. Herzlich willkommen, Min. Man muss ja sagen, auf der Bayern-Seite machen die da ja echt einen riesen Trubel drum. Die sind ja nicht doof, die Verantwortlichen bei uns, wa? Also so den asiatischen Markt, den bedienen wir gerade, aber in sämtlichen Richtungen. Also ich kann mich nicht dran erinnern, dass mal so viel an News auf der Bayern-Seite war von der Neuverpflichtung. Also dass man nicht noch sagt, ja, hier ist sein Hotelzimmer, hier geht er kacken, ist auch alles, ne? Also da ist ja wirklich von A bis Z, aber gut, so ist die Fußballlandschaft heute, wa? Marketing pur, Alter. Min-Jae an der Seite des Vorstandsvorsitzenden Jan-Christian Dresen. Min-Jae, Servus in München. Du hast deine Kollegen schon kennengelernt, schon mit ihnen trainiert. Wie ist dein erster Eindruck oder deine ersten Eindrücke jetzt schon? Es wird alles simultan übersetzt. 모든 선수들이 Die Spieler haben sich sehr gut um mich gekümmert, der Trainer und der Trainerstab und der CEO, Herr Dresen, alle waren. Chrissy heißt der. Chrissy. Kim, kannst ruhig Chrissy sagen. Kein Problem. Oder Min-Jae. Mit vollem Herzen dabei. Er fühlt sich wohl. Er muss sich noch dran gewöhnen, aber er ist super gut drauf und er freut sich auf die Herausforderung. Spricht er jetzt in der Übersetzung in der dritten Person von ihm, oder was? Okay, danke schön, verstehen wir gut. Eine Frage vorneweg vielleicht noch, das interessiert viele. Wie wirst du ausgesprochen? Wie willst du genannt werden? Das ist ganz wichtig. 유니폼에는 민재라고 적혀 있는데 Mir wäre es lieber, Min-Jae auf dem Trikot zu haben, aber von den Fans würde er lieber Kim hören wollen. Kim. 여기 있는 현지 팬분들도 이제 킴이라고 Ich glaube, die Fans hier sind auch dran gewöhnt, deswegen Kim wäre die einfachere Version für alle. Naja, was ist an Min-Jae so schwer? Okay, vielen Dank. Herr Dresen, Sie haben Min-Jae von Beginn an kennengelernt und jetzt über die Tage hinweg auch schon. Was haben Sie für einen Eindruck von der Neuverpflichtung? Zunächst einmal ist es für uns alle. Er ist immer am Strahlen, ey. Das ist die wahre Frohnatur, Alter. Das genaue Gegenteil von dem verkrampften Olli, der da immer saß, oder? Nichts gegen Olli, Top-Spieler gewesen und so weiter, aber hast du den einmal so gelöst da sitzen sehen oder sowas? Wild, oder? Ja, wahrscheinlich etwas ungewöhnlich, die wir in der Regel Spanisch oder Französisch, Englisch, aber noch ganz, ganz selten hier bei uns Südkoreanisch hören. Insofern freue ich mich sehr, ne? Min-Jae. Den neuen Markt erschließen. Ist sehr höflich. Deswegen hat er auch gerade gesagt, dass er von den Fans am liebsten Kim hört. Das ist wahrscheinlich auch leichter zu rufen als Min-Jae. Aber ich weiß natürlich von ihm, dass er sehr gerne auch seinen Vornamen hört, Min-Jae. Und insofern sage ich zu Min-Jae. Ich habe Min-Jae kennengelernt als einen in den letzten Tagen unglaublich disziplinierten, höflichen jungen Mann, über den ich mich sehr freue, dass er unser Team bereichert. Min-Jae hat sich in verschiedenen Ligen durchgesetzt. Min-Jae hat eine fantastische Entwicklung durchlebt, über Stationen in China, in der Türkei bei Fenerbahce und vor allen Dingen dann bei Napoli. Wer in der Nation des Defensivfußballs als bester Verteidiger Italiens gewählt werden, der muss sein Handwerk verstehen. So sieht's aus. Eigentlich gibt's da, was die Qualität angeht, sonst nichts mehr zu sagen, Alter. Und insofern glaube ich, dass wir auf der einen Seite jemanden zu uns geholt haben, der uns in der
Innenverteidigung wirklich weiter nach vorne bringt und der gleichzeitig aber etwas mitbringt, was uns auch wirklich gut tut. Mentalität, ein gutes Auge, eine 1A-Einstellung und auch Aufopferung fürs Team. Also insofern ein absolut rundes Paket, über das ich sehr glücklich bin. Ja, das hört sich jetzt aber auch schwierig an, so ein rundes Paket. Also, wir reden ja immer noch über ein Spiel, über einen Menschen, Alter. Was ist denn los? Ein rundes Paket. Herzlichen Dank. Dann verlagern wir die Frage- und Antwortstellung zu euch natürlich. Bitte schön. Die erste Frage kommt von Curry Mal gucken, Hauff was für Knallerfragen heute wieder kommen. Hallo, ich wollte dich fragen, wie du, wann du zum ersten Mal vom FC Bayern quasi gehört hast, Gespräche, wann die Verhandlungen auch begonnen haben und ob es für dich einen Spieler gab beim FC Bayern vielleicht auch in der Vergangenheit, an dem du dich orientiert hast. Und eine Frage noch an Herrn Dresen, können Sie bestätigen, dass bei Sadio Mané es Richtung Trennung geht? Danke. Ja, na klar. Na klar, setzt er sich jetzt dahin und bestätigt das. Dass Sadio und wir uns trennen werden. Ist doch logisch, oder? Deswegen machen wir die Pressekonferenz von der Vorstellung von Min-Jae. First you, please. Ich glaube, vor einem Monat, bevor er ins Basic Training musste, er wurde von uns informiert worden, von seinen Beratern informiert worden, dass ein Interesse besteht. Aber das war vielleicht nicht die einfachste Sache, weil er war im Grundtraining und er hatte Kontakt zur Außenwelt verloren. Aber er denkt, dass alles gut lief und er freut sich drüber, dass er hier sein durfte. Im Prinzip, er will immer das bessere Seite von den Leuten, von den anderen Spielern lernen. Und ich glaube, es gibt genügend Beispiele hier beim FC Bayern. Aber so besonders jetzt Einzelspieler zu nennen, das wäre für ihn ein bisschen schwierig. Ja, ist auch okay. Ja, man muss nicht immer nur, weil die Leute das gerne hören wollen, sagen, oh ja, aber der Franz Beckenbauer war so eine Lichtgestalt oder der Klaus Augenthaler, Hansi Flügler, Roland Grahammer oder wer auch immer. So, oder in der jüngeren Vergangenheit, wir hatten ja gerade so viele Granaten gehabt. Helmar Kohler, selbst der Reuter, auch wenn er mittlerweile sehr unsympathisch geworden ist da bei Augsburg, für mich persönlich, aber ja, um nur einige zu nennen, ja. Dann können ja auch noch in die jüngere Vergangenheit gehen, wie Alaba, Boateng und so weiter und so fort, aber auch die Daniela war stark bei uns. Dresen gleich mit den tagesaktuellen Fragen. Ja, kommt ein bisschen früh, oder? Wir sind ja erstmal hier für Min-Jae. Ja, eben. Sadio das Teil. Finde ich, muss ich ehrlich sagen, finde ich auch respektlos. Solche Fragen. Ich meine, ich verstehe das, dass man, aber dann stellt das vor oder nachdem das da live ist oder was. Also, habe ich kein Verständnis für, wenn das eine Vorstellung von dem Spieler ist, da irgendwie irgendwelche Fragen zu irgendwelchen anderen Spielern zu stellen, ob die den Verein verlassen, Alter. Fällt mir nichts so ein. Ey. Teil der Mannschaft, ich habe dazu in den letzten Tagen ja schon das eine oder andere gesagt. Und so wie es unser Coach auch gesagt hat, starten wir aktuell mit einer Mannschaft, die womöglich in dieser Konstellation die womöglich im ersten Neuen nicht mehr so aussieht, weil wir auch allein schon 3-4 Spieler zu viel haben. auch nicht die Mannschaft sein wird, die es dann am 1.9. ist. Hier zu einzelnen Spielern Stellung zu nehmen, empfinde ich an dieser Stelle als falsch und deswegen möchte ich das auch nicht machen. Ja, ist auch richtig. Hättest auch ruhig sagen können, dass das als Nächste respektlos Fragestellung, Mario empfinde. Krischl für den Kicker in der Mitte. Aber da war er wieder zu höflich für der Chrissy. Ja. Servus Min-Jae. Wie würdest du denn selbst deinen Spielstil beschreiben? Was sind deine Stärken? Wie bringst du dich, glaubst du, am besten bei Bayern ein? Und an Herrn Dresen, können Sie vielleicht trotzdem bestätigen, dass Thomas Müller die Asienreise verpassen wird? 일단 저는 제 가장 큰 장점은 이제 리커버리 능력이라고 생각을 하고 Seine Stärke liegt daran, dass die Räume hinten zu decken. Er kann schnell die Räume decken und den anderen Verteidiger spielen. Das ist seine Stärke. Also sein Ziel ist immer, auf dem Platz alles zu geben und vollherzig dabei zu sein. Und er würde sehr glücklich sein am Ende seiner Karriere, wenn er erinnert wird als einer der Spieler, der alles gegeben hat auf dem Platz. Fühle ich. Ist ähnlich wie Conny. Haben wir schon mal 2 Leute wenigstens auf dem Platz, die immer alles geben werden.
Wenn wir De Ligt dabei nehmen, haben wir schon mal 3. Die sind schon mal 2 mehr wie letzte Saison. Ja? Das ist positiv sehen. Das, was Min-Jae gerade sagt, trifft natürlich auch auf Thomas Müller zu, nicht? Am Ende seiner Karriere alles gegeben hat auf dem Platz. Thomas ist einer, der immer alles gibt auf dem Platz und ja, ich kann das bestätigen, es ist richtig. Thomas hat gewisse Hüftprobleme und wir haben gemeinsam entschieden mit den Ärzten, dass es aus sportlicher... So ist das im Alter. Leute, wir können ja immer wieder sagen, das Alter spielt keine Rolle im Sport. Gehe ich auch bis zum großen Teil mit. Ne? Wenn man sich so einen C. Roberto anguckt, der mit 40 nur aussah, wie andere nicht mit 22 aussehen. Aber der Zahn der Zeit nagt an uns allen. Und im Hochleistungssport, ja. Hast du das von Müller mal vor 10 Jahren oder vor 5 Jahren oder vor 4 Jahren gehört, dass er mal irgendwelche kleinen Hüftbewegchen hat? Ich glaube nicht. So ist das halt. Sicht besser ist, dass Thomas zu Hause bleibt bei der Asienreise. Wer sich die Weather Forecast anschaut für Tokio, der sieht, dass es nachts irgendwo um die 25 Grad und tagsüber um die 35 Grad hat. Das ist jetzt eine anstrengende Reise. Natürlich hätte uns Thomas allein ob seiner Position, seiner Identifikation mit dem Club und auch seines Standings in Asien und in Japan gut getan, aus einer kommerziellen Sicht. Aber, und das zeichnet den FC Bayern aus, bei uns steht, natürlich haben wir auch den Kommerz, der ist wichtig, aber der sportliche Teil steht im Vordergrund und wir wollen einen gesunden Thomas und deswegen wollen wir... Naja, du hast jetzt auch Min-Jae, ne? Hättest du den nicht, dann wäre das vielleicht anders gewesen. Wenn der Thomas doch so eine Werbeikone da drüben ist. Auch darauf verzichten, ihn mit auf die Asienreise zu nehmen. Dann in der ersten Reihe Uli Köhler für Sky, bitte. Annyeonghaseyo, Min-Jae. Wir haben gehört, du bist sehr höflich. Wir haben gehört, du bist sehr zurückhaltend. Mit Verlaub, das ist für einen Innenverteidiger nicht, das sind nicht die besten Attribute. Ist es ein großes Ding, dich umzustellen außerhalb des Platzes und dann auf dem Platz? Weil da darfst du nicht so höflich sein in der Bundesliga. Alter, der kommt aus der Serie A. Also ich glaube, es gibt keine Liga, in der mehr versteckte Fouls und asoziales Verhalten ist. Nichts gegen Italiener, aber Italiener und Fußball sind mit allen Wassern gewaschen. Und dann stellt er so eine idiotische Frage da, oder was? Wenn er die wirklich ernst meint, dann weiß ich nicht. Dann muss der Uli mal... Weiß ich nicht, was ist los mit dem Köhler, Alter? Stimmt mit dem nicht. Ja, den haben wir auch lange nicht gehört, oder? Der war bestimmt im Urlaub, ey. Steig da gleich mit einer Premium-Frage ein, ey. So, kannst du einmal wiederholen, bitte, Uli? Und wir versuchen es nochmal. Okay, stop. Go on. So you're private, very gentle, but on the field you have to be aggressive. Is that easy? Kleine technische Probleme, Leute. 아, 일단 저는 네, 좀 수줍음이 좀 뭐 많다고 하기도 어려운데 또 경기장에 들어가면 Vielleicht bin ich ein höflicher und scheuer Mensch, aber meine Aufgabe, meine Arbeit liegt auf dem Feld und ich will das mit viel Spaß und ich will alles geben. Deswegen, die Umsetzung ist noch mir nie schwer gefallen und ich finde es sehr gut, dass die Leute das sehr positiv aufnimmt. Aber wie gesagt, ich will ein Leader werden auf dem Platz, vielleicht außerhalb des Randes nicht, aber auf dem Platz will ich ein Leader werden und kämpfen. Ganz ehrlich, hätte sich der Uli Köhler auch wie jeder andere Normalsterbliche sich mal ein paar Szenen auf YouTube angucken können. Dann hätte er auch gewusst, was das für eine Art Spieler ist. Ich weiß nicht, ich habe manchmal so den Eindruck, so die hauen einfach eine Frage raus, weil sie einfach keine wirklich konstruktive Frage haben. Ständig so eine Frage. Was hat er jetzt, auf was für eine Antwort hat er denn jetzt? Was für eine Antwort sollte man denn da jetzt anderes erwarten, als das, was er gesagt hat? Eieiei. Was hat denn außerhalb mit auf dem Platz zu tun? Also jeder, der aktiv Fußball spielt, weiß das, ne? Oder gespielt hat.
Und wenn es nur hobbymäßig ist, wenn man Ehrgeiz hat, dann kannst du ja der ruhigste und liebste Typ außerhalb sein. Auf dem Fußballplatz ist Attacke angesagt. Fertig. Vielleicht kann man das ergänzen, Herr Köhler. Wer in der italienischen Liga als bester Verteidiger gewählt wird und trotzdem nur 5 gelbe Karten bekommt, der hat offensichtlich seinen Weg gefunden, es trotzdem gut hinzukriegen. Ja, eben. Ja, sich immer mit beschäftigen. Ja. Gleich daneben Manuel Bunke für die TZ. Ich muss kurz korrigieren. Go on, ja. Moritz Wolf für den Bayerischen Rundfunk. Servus zusammen. Erste Frage an Minjay. Du wirst als Monster bezeichnet, ein Spitzname. Wie findest du denn diesen Spitznamen und passt der zu dir, findest du? Und an Herrn Dresen die Frage, inwieweit ergänzt Minjay jetzt die Mannschaft des FC Bayern mit seiner Mentalität, auch mit seiner Kämpfermentalität? Der braucht halt immer ein bisschen, der Übersetzer. 일단 그냥 운동장에서 보여지는 것들이 뭔가 이제 그런 별명과 많이 닮았다고. Ich nehme das sehr positiv auf, weil die Charakteristiken seiner Spielweise wird diesem Bild entsprechen, weil er viel Gas gibt und auch die Abwehrspieler und die gegnerischen Spieler kaputt macht. Und wenn das Image als Monster die gegnerischen Spieler kaputt macht? Vorgezeichnet wird, dann er freut sich, weil das ist, was der auf dem Feld zeigen will. Also das Wichtigste ist, dass der diesen Namen wieder hier in Deutschland bestätigen kann. Ich habe es ja vorhin schon gesagt, 1A Einstellung und 1A Aufopferung fürs Team. Ich glaube, und es entspricht auch dem, was unser Chefcoach mit Thomas sich wünscht und erwartet, dass jeder alles gibt fürs Team. Ist klar, dass er das erwartet. Das hat er letzte Saison ja auch kaum gesehen. Ey. Und ein Spieler in der Innenverteidigung, der Mentalität hat, der physische Stärke hat, der Schnelligkeit hat und aber auch die Disziplin, jeden Tag neu anzutreten. Ich meine, Minjay ist erst Anfang der Woche zu uns. Aber wenn man das so hört, ist das aber auch schon irgendwie so ein Schlag ins Gesicht für den Upa so ein bisschen, oder? Ich meine, er ist ja nun mal der Innenverteidiger neben dem Licht, brauchen wir nicht drüber reden, denke ich. Ja, und auch für Pavard ist jetzt schon so ein Statement, so, ne? Aber, ja. Gestoßen. Das Erste, was ihm wichtig war, ich habe ihn gefragt, warum er so dünn ist. Er hat 4 Kilo beim Militär abgenommen in den 3 Wochen. Das Wichtigste, was ihm wirklich in den Sinn kam, auf diese Frage zu antworten, war, ich möchte jetzt raus an den Tegernsee, ich möchte mich in die Sportklamotten begeben und möchte trainieren. Und diese Art von Mentalität ist, glaube ich, für uns ungemein wichtig, weil es den Fokus auf das eigentlich Wichtige lenkt, nämlich den Sport. Und dass es darum geht, dann am Ende des Tages dort auch was zu gewinnen. Auch das kannst du jetzt mal so als Fingerzeig deuten, ne? Wenn man sich da hinstellt und ja, es ist wichtig für uns, dass wir einen Spieler haben, der den Fokus auf den Sport legt. Könnte man jetzt, wenn man viel fantasiert, auch so ein bisschen als kleinen Seitenhieb an den einen oder anderen so Social Media und Gucci-Taschen und Paris-Ausflüge, Mailand-Ausflüge und so weiter. Ne? Wollen wir jetzt nicht weiter drauf eingehen. Dann jetzt in der ersten Reihe Manuel Bunke für die TZ. Jetzt aber Manu, komm. Kurz an die Frage angeschlossen, Minjay. Der Spitzname Monster, woher kommt denn der? Aus deiner Zeit in China, aus Italien oder aus der Türkei? Und die eigentliche Frage, der FC Bayern, was hat der für einen Stellenwert in deiner Heimat in Südkorea? Jetzt geht es ja nach Japan, ist ja nicht so weit weg. Ja, wann bist du zum ersten Mal auch mit dem Verein in Berührung gekommen und welche Rolle spielt der in Südkorea speziell? Es gibt jetzt einen neuen Sportdirektor. Können Sie noch mal, oder es wird ein neuer Sportdirektor kommen, können Sie noch mal kurz einen Einblick geben, wie denn die Verhandlungen so abgelaufen sind? Also es ist zwar durchgesickert, aber relativ spät eigentlich. Das ist ja ein gutes Zeichen. Die Ausstrahlung ist einfach Gold wert, Alter. Vom Chrissy. Hä? Ja, aber wenn er doch so gut Englisch versteht, warum macht man das nicht gleich auf Englisch? Ja?
Aber wahrscheinlich, weil so viele, ja, ich verstehe schon, weil so viele koreanische und so Zuschauer wahrscheinlich da sind. Ne? 일단 그 Aber die 첫 werden ja 번째로 auch Englisch 이제 sprechen. 나왔던 이제 이야기 중에 이제 별명 중에 하나가 이제 몬스터였고 또 이제 Alter, wie der auch atmet, ne? Der ist das Mikrofon, der Übersetzer, Alter. AJ, er ist dein Vater. 네, 뭐 다른 것들이 있는데 한국에서 처음에 이제 시작. Das ist alles in der Korea angefangen. Es waren mehrere, aber das Monster hat sich irgendwie durchgesetzt. Deswegen wird der überall jetzt Monster genannt. Und Herr Dresen, Sie bitte. Ja, jetzt tiefere Einblicke zu geben in die Verhandlungen oder in die Herleitung, wie der Christoph Freund und wir zusammengekommen sind, das möchte ich heute ehrlich gesagt nicht machen. Es geht ja um Min-jae. Ist auch richtig so. Wir freuen uns. Wir freuen uns sehr, dass wir mit dem Christoph Freund einen neuen Kollegen haben, der neben Thomas und dem Team um die Mannschaft herum, neben Marco Neppe, uns verstärkt. Und ich bin sicher, dass er mit seiner außerordentlichen Erfahrung, den Track Record, den er gezeigt hat bei Salzburg über die vielen Jahre und auch der inneren Einstellung uns gut tut. Und insofern halte ich das für die Zukunft für eine gute Entscheidung. Ja, bin ich sehr gespannt, ne? Aber da gehen wir dann mal weiter drauf ein, wenn er dann irgendwann im September auch bei uns aufschlägt, ne? Weil jetzt geht's ja hier um Min-jae. Dann hier in der zweiten Reihe rechts, Klaus Bergmann für die dpa. Herr Dresen, hier. Dadurch, dass Thomas Müller, Manuel Neuer, also bekannte Persönlichkeiten in Asien auch ausfallen, auch unter dem kommerziellen Aspekt, wie wertvoll ist denn dann jetzt Min-jae, auch wenn Sie nicht nach Südkorea reisen, sondern in Singapur und Tokio spielen? Vielen Dank für die Frage. Das ist Ja, ist klar, da kann er jetzt richtig Expertise walten lassen, ne? Ist ja sein Metier, Alter. So habe ich noch nicht drüber nachgedacht in der Kurzfristigkeit, weil Thomas, das hat uns ja auch eher kurzfristig ereilt. Min-jae ist auf jeden Fall ein Spieler, der in Korea heute schon, obwohl er noch nicht so alt ist, eine Legende ist, dort gefeiert wird als ein Spieler, der es im Ausland geschafft hat, die höchsten Meriten zu erreichen. Ich freue mich sehr auch, dass wahrscheinlich Min-jaes Eltern uns beim Spiel besuchen werden in Japan. Und natürlich Südkorea und Japan, das ist keine 1,5 Flugstunden auseinander. Natürlich wirkt das auch rüber nach Südkorea. Min-jae hat dort einen exzellenten Ruf, der reicht auch bis nach Japan. Und umso wertvoller ist Min-jae als Spieler für uns auch bei dieser Reise. Und das heißt natürlich überhaupt nicht, dass uns die anderen beiden nicht auch abgehen, dass sie nicht bei dieser Reise dabei sind, was ich persönlich sehr, sehr schade finde, aber aus sportlichen Aspekt ist es sicherlich die richtige Entscheidung gewesen. Naja, machen wir uns nichts vor, nächstes Jahr sind die beiden eh nicht mehr da. Hm? Also schwierig, aber ich denke, Müller das haben wir letzte Saison schon gesehen, er kann nicht mehr den Einfluss ausüben, den er gerne ausüben möchte. Ich denke mal, dass wir diese kommende Saison nicht viel anders sein, da wird noch ein bisschen Spielzeit kriegen, ja. Und ob Neuer nochmal wirklich so in die Form kommt, I don't know, schwer zu sagen. Wir haben auf dem Kanal von Min-jae ein kleines Problem technisch. Wir versuchen es nochmal. Wenn nicht, dann vielleicht eine Frage kurz auf Englisch und wir gucken, ob das möglich ist. David Fehrhoff hinten für die Bild-Zeitung. Sollen wir kurz probieren? Ja, bitte. Sollen wir kurz probieren, ob es funktioniert? Bei uns in Deutschland ist es nicht sehr üblich, dass man zum Militär muss. Früher schon. Aber nicht unbedingt als Profisportler. 말을 해봐요. Nochmal bitte. Okay. Dann formuliere ich die Frage so. In Deutschland ist es sehr unüblich, dass Profisportler zum Militär müssen. So auf Englisch, Alter. Kannst du uns erklären, warum ist es in deiner Heimat sehr wichtig, dass ihr diesen Pflichtwehrdienst ableistet? Was macht ihr da genau? Und kann man es... Das war die perfekte Reaktion von Chrissy, oder? Was macht ihr da genau? Ja,
Leute. Ich ufer ja schon immer aus, so, ne? Aber wir sind ja immer noch beim Thema Fußball. Und nicht beim Thema Militärdienst in Korea, Alter. Fast als Ehre bezeichnen, wenn man das absolviert hat. 일단 한국에서는 의무적인 것들이고 당연한 것들이고 이제 제가 거기서 이제 많이 배운 것들은 이제 군대가 없으면 나라가 없다고 die Wehrmacht, das Land gibt es auch nicht. Deswegen so wurden wir erzogen und das Land zu verteidigen, was wichtig ist. Während des Grundtrainings habe ich alles gemacht, was nichts mit Fußball zu tun habe. Ich weiß nicht, ob Sie das alles verstehen würden, aber wir haben Waffen geschossen und wir sind auch lange Strecken gemarschiert mit Rucksack. Was man halt so in der Grundausbildung macht, Alter. Also. Vollgepackt, so 25 Kilogramm schwere Rucksäcke, auch 30 Kilometer so gelaufen und solche Dinger haben mich dann dazu gezwungen abzunehmen und so weiter. Ich glaube, Sie würden das halt nicht verstehen, wenn Sie kein Koreaner sind. Ja doch, verstehen wir schon, weil es bei uns nicht anders war. Wehrdienst, jeder, der Wehrdienst geleistet hat, weiß das. Das ist ja bei uns die Gnade der späten Geburt, würde ich sagen. Ja? Ja, eben. Ich bin schon ein paar Jährchen älter als Sie. Im Prinzip, wenn man das so sagen darf, haben wir diese Zeiten zum Glück hinter uns gelassen. Am Ende des Tages ist die Grenze zwischen Süd- und Nordkorea sicherlich ähnlich zu sehen, wie sie bei uns früher war, zwischen West- und Ostdeutschland. Und ja, nur, dass du in Ostdeutschland nicht irgendein Diktator hocken hattest, der irgendwelche Atomraketen auf dein Land richtet, Alter. Zu diesen Zeiten hatten wir auch einen Wehrdienst, der für viele verpflichtend war. Und als solches, glaube ich, kann man da eine Parallele ziehen. Dann bitte schön in der ersten Reihe. Ja. Schwammige Servus Minjay, Carlos Ritzka, mein Name für Sky Sport News. Einmal eine Frage zu Südkoreanern in der Bundesliga. Es gab ja einige Profis, die hier schon gespielt haben. Insbesondere Heung-min Son ist ja auch ein Kollege von dir in der Nationalmannschaft. Hast du mit ihm über den Wechsel gesprochen oder mit anderen Nationalspielern? Und meine zweite Frage geht es um Neapel. Neapel war ja letzte Saison sehr stark mit dir. Ihr habt 28 Saisontore kassiert in 38 Spielen, das ist beeindruckend. Die Bayern haben 38 Tore kassiert in 34 Spielen. Das zeigt schon, wie stark Neapel war in der Defensive. Kannst du mir einmal... Naja, aber da wird der Innenverteidiger auch nicht viel rausreißen, wenn da nicht ein vernünftiger Sechser steht. Wa? Da müssen wir uns ja jetzt mal nichts vormachen. Also ich glaube nicht, dass es jetzt an De Ligt und Upa lag, dass wir so viel Gegentore kassiert haben. Wenn man sich das mal teilweise anguckt, dass wir teilweise ohne Sechser gespielt haben, zumindest in den Räumen, die ein Sechser zu spielen hat. Auf dem Platz war derjenige ja, aber er war nicht in den Räumen. Schildern, was euch ausgemacht hat, insbesondere in der Defensivarbeit, und was würdest du gern den Bayern da als Element mitbringen? Danke. Ja, das ist auch wieder eine Frage, da weiß ich auch nicht. Was soll er denn jetzt? Da soll er jetzt die Taktik von Neapel da hier offenlegen innerhalb von 3 Sätzen oder was? Und 일단 이적에 대해서는 다른 선수들과 특별히 상의를 하지 않았고. Ich hatte keine Zeit, mit den Leuten auszutauschen wegen meiner Lage. Das zur zweiten Frage. In Neapel, alle haben gut mitgespielt. Jeder hat mitgemacht in der Abwehr. Wenn wir verteidigt haben, da waren alle dabei. Und da war auch Quäntchen Glück dabei. Wir haben den Titel gewonnen nach 33 Jahren und vielleicht auch die wenigsten Tore kassiert. Wir haben alles gegeben als Team zusammen. Aber da hat Glück auch mitgespielt, auf jeden Fall. Und wenn ich jetzt irgendwo hinwechseln sollte, jetzt bin ich ein FC Bayern-Spieler. Das Wichtigste ist, dass ich den Fußball spielen will, was der Trainer vorhat. Und ich werde alles geben, damit ich für den Tuchel spielen kann, was er vorhat. Dann nochmal Uli Köhler bitte in der ersten Reihe für Sky. Minjay, du sprichst Koreanisch hier. Wie ist denn die Verständigung auf dem Platz? Bisschen Englisch habe ich mitgekommen, geht schon. Italienisch vielleicht auch. Wie funktioniert das oder wie schnell soll das? Das funktioniert. Hallo!
Alter, die machen das auch immer komplizierter, als es ist, oder? Junge. Also wenn du auf dem Fußballplatz bist, spielst du Fußball und bist nicht auf dem Fußballplatz und unterhältst dich. Also die Kommandos, die paar, die man da gibt und hört, die hat man wohl ruckzuck drin, ey. Das mit Deutsch funktionieren, gibt es schon Pläne? 정확한 대답과 정보를 전달하기 위해서 한국어를 쓰는 것이고 저 이탈리아에 있을 때는 당연히 이탈리아어를 썼었고 영어는 당연히 이제 쓰는 것이고 이제 운동장 안에서는 gelernt, aber grundsätzlich haben wir auf Englisch kommuniziert und ich bin jetzt der Meinung, dass ich selbstverständlich auf Deutsch kommunizieren muss. Deswegen will ich halt alles als Gas geben, damit ich alles auf Deutsch kann. Vorbildlich. Dann in der letzten Reihe bitte, Team Neues. Wir haben ja einige Spieler neu verpflichtet, wo das nicht so der Fall ist, Alter. Für Sat.1. Auch wenn es am Ende des Tages keine Rolle spielt, es verwundert halt einfach nur, ne? Und zeigt halt so die Einstellung eines Spielers. So, wenn man halt zum FC Bayern kommt und plant, man ist da irgendwie 3, 4, 5 Jahre, ja, dann gehört es halt einfach auch dazu, sich mit der Sprache auseinanderzusetzen. Das wäre ja bei uns nicht anders, wenn wir irgendwo eine Arbeit in einem anderen Land haben, da muss man sich auch mit der Sprache auseinandersetzen und kann sich nicht da hinstellen und sagen, ist mir egal, wa? Ja, Servus again. Es geht als erste große Dienstreise direkt nach Asien zurück. Wie sehr freust du dich darauf, nach Asien zu gehen und was bedeutet das auch für dich und wie bekannt bist du auch in Japan zum Beispiel? Ist da eine große Ähnlichkeit in der Struktur des Fußballs? 일단 아시아에 가기 때문에 제가 일단 아시아 선수기 때문에 weil ich aus Asien komme, will ich ein gutes Image hinterlassen. Ich habe leider keine Ahnung, was sie von mir halten. In Korea bin ich ein bisschen berühmter geworden und vielleicht wird es umso mehr wegen FC Bayern. Aber leider in Korea, ich weiß nicht, was für einen Einfluss das jetzt in Korea hinterlassen wird. Aber ich will alles geben, damit der FC Bayern ein gutes Image mit sich nach Hause nimmt. Dann kommen wir zu den letzten Fragen, glaube ich. So im Überblick, Carrie Howe für Sport 1 wieder. Thomas Tuchel hat dich sehr herzlich begrüßt. Überschwänglich hat er ihn begrüßt. Dass er nicht einen Kniefall gemacht hat, war alles. Also, wenn man sich das mal reinzieht, könnt ihr euch gerne mal angucken auf der Bayern-Seite. Ja, dann wird er definitiv gesetzt sein, Alter. Da geht's. Bin sehr gespannt. Welchen Plan hat er mit dir und kannst du dir auch vorstellen, beispielsweise in einer Dreierkette zu spielen? Ist das für dich, fühlst du dich wohl in diesem System oder sagst du, Viererkette ist eher deins? Danke. 제 장점이 어떤 것들이고 이런 것들을 저한테 이제 공유를 해주셨고 hat mir über meine Stärke erzählt, warum ich zum FC Bayern passen würde. Darüber haben wir lange unterhalten. 저는 감독님이 Wie gesagt, wenn er mit einer Dreierkette spielen will, dann spiele ich in der Dreierkette. Wenn er sagt, wir spielen in der Viererkette, ich spiele in der Viererkette. Wenn er sagt, ich soll rechts spielen, dann spiele ich rechts. Wenn er sagt, ich soll links spielen, dann spiele ich halt links. Ja. Vorbildlich. Da haben wir ganz, ganz viele Spieler, wo das ein bisschen anders ist. Die da schon leichte Starallüren haben. Sieht man halt immer noch so den Unterschied zwischen so, ne, gehypten Spielern und Spielern, die noch auf dem Boden der Tatsachen sind. Rätsel gelöst. Dann Carlos Rizak nochmal für das Sky. Min-Jae, die Nummer 3, hat eine große Historie bei den Bayern. Also ein Innenverteidiger damals, Lucio, das war auch so eine Art Monster, würde ich sagen. Der hat auch die Nummer 3 getragen. Lucio war Granate einfach. Wie gesagt, ich habe ja so, wenn man sich die Highlights so anguckt, der Min-Jae hat schon so einen ähnlichen Antritt manchmal. Aber der Lucio der ist ja nicht stehen geblieben. Der ist ja angetreten, hat den Ball genommen und ist, dass er nicht den gegnerischen Torwart mit ins Tor gerannt hat, war eigentlich alles, ne? Den musstest du ja immer, mal hättest du den so Gummiband nach hinten machen müssen, am Pfosten, am eigenen, dass er nur bis zur Mittellinie kommt.
Wahrscheinlich hätte er das durchgerissen bei seinem Antritt. Siehst du Parallelen zwischen dir und Lucio oder welche Innenverteidiger sind so deine Vorbilder heutzutage oder auch früher in deiner Karriere? Danke. 일단은 제가 3번을 이제 백넘버를 3번을 달게 됐는데 이전에 달았던 Ja, ich habe die Nummer 3 bekommen. 선수들 Und ich habe mal durchgeschaut, wer die Nummer 3 hatte. Also mein Ziel ist jetzt, alles zu geben, damit ich diese Nummer die Ehre gebühren kann. 제가 한번 찾아보고 이 팬분들이 어떤 선수들을 좋아하는지. Und ich habe auch mal durchgeschaut, welche Spieler die Fans geliebt haben. Er will alles, Stärke von allen Spielern zusammenbasteln und das will Kim Min-jae sein am Ende seiner Karriere hier. Ja, vielen Dank. Schon sympathisch, ne? Und ich finde es auch gut, man muss nicht immer irgendeinen sagen, ich möchte so wie der Spieler oder der Spieler sein. Schon völlig okay. Das war's dann. Dankeschön, meine Herren. Hier, willkommen noch einmal, ganz toll. Und Dankeschön, Herr Dresen. Dann wollen wir die Nummer 3 noch mal kurz hochhalten. Und zwar das obligatorische halten wir sie noch mal kurz hoch, ne? Abschlussfoto. Die Nummer 3. Mit dem Trikot in der Hand, bitteschön. Ja, Leute, das war's. Das war die Vorstellung von Min-jae. Ja, der positive Eindruck bleibt. Ich denke, man merkt schon anhand seiner Aussagen, dass er doch relativ geerdet ist, ne? Und nicht irgendwie irgendwelche Starallüren hat, so à la Pavard zum Beispiel. Der sagt, ich möchte aber lieber da spielen und oder à la Kimmich, der sagt, Sechser ist mir jetzt auf einmal zu defensiv, ich mache jetzt nur noch einen Achter und rechter Verteidiger gar nicht mehr und wir könnten die Liste durchgehen. Ich denke, er wird uns sehr gut tun, genauso wie Conny. Einfach weil Spieler sind, bisher haben wir es nicht gesehen, wie sie bei uns performen, aber ich gehe davon aus, dass sie das auch umsetzen, was sie erzählen und auf jeden Fall werden wir 2 Spieler dann sehen, die wenigstens 100% geben. Ne? Und wie gesagt, mit De Ligt haben wir schon mal 3 und wir werden sehen, ob das alles nur an der WM lag letztes Jahr. Ich persönlich glaube das nicht, aber wir werden es sehen. Und ich denke, es wird auch noch einige Veränderungen geben im Kader. Aber zu Min-jae zurück, ich denke, es ist auf jeden Fall eine Verstärkung. Und nochmal, wenn man gesehen hat, wie der Tuchel ihn begrüßt hat, würde ich behaupten, dass der Upa einen schweren Stand haben wird. Leider Gottes. Ich bin sehr gespannt, ob es da irgendwie dann Rotation gibt oder vielleicht wird dann Upa und De Ligt rotiert. Ich habe keine Ahnung. Wir lassen uns mal überraschen. Steht ja auch noch die Asien, was ist das? Ich weiß gar nicht, irgendein Asien-Cup, der ja ansteht in Katar oder sowas, wo Min-jae dann irgendwie 3, 4, 5 Spiele nicht da ist, je nachdem, wie weit Korea kommt. Ja. Das hast halt immer bei afrikanischen oder asiatischen Spielern, ne? Ist halt einfach so. Ja. Das war's, Leute. Jetzt super viele neue Infos haben wir nicht gekriegt. Wie gesagt, man merkt halt, dass er ein bodenständiger Typ ist und dass er einfach Bock hat, da zu sein und Vollgas zu geben, so wie es beim Conny auch ist. Und ja, da freue ich mich drauf. In diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Wünsche euch ein schönes Wochenende, bleibt gesund. Bis, I don't know, ich denke mal, wir werden jetzt erstmal ein bisschen Ruhe haben. Es sei denn, Walker ist in 2 Tagen safe oder Harry Kane. Da kommt ja ein bisschen Bewegung gerade rein bei Kane und auch bei Walker. Ansonsten, ja, ich muss gucken, ob ich das Testspiel gucken kann unter der Woche. Wenn ja, dann werde ich da ein paar Worte zu sagen. In diesem Sinne, tschüssi.